Herzlich willkommen zurück bei der Vega von dreamgames.ch und wir spielen wieder Thief, Teil 2 von meinem kleinen Ersteindruck-Video. Und ich befinde mich in der Northcrest Manor und statte am Baron, oder besser gesagt seine wertvollen Juwelen, einen Besuch ab, zusammen mit Erin. Hallo Erin! Bist du am Schmollen, hä? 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 Okay, also easy, gehen wir doch mal. Ja, If you're so eager to leave, maybe I should go first. Okay. Nee, sicher nicht. Sie ist am Schmollen, weil ich darf Leute umbringen und sie nicht, ohne ich sich zusammenschießen. Aber ganz ehrlich, Erin? You're holding me back. Relying on that claw's holding you back. Genau das meine ich. Du bist overeager. Zu übereifrig. Sie ist einfach schneller als ich, okay. Oh, Flasche. Flasche! Kann ich zwei Flaschen mitnehmen? Ah, nur eine, schade. Hallo. Mach ich das? Eins. Flasche. Here we go. Throw. Hey, what was that? Danke, recht. Who's there? Anyone? I'm fooling myself. Yep. It is nothing. Oh, hoppla. Also ist jetzt aware, aber wahrscheinlich übervorsichtig, aber blöder Busch, ich sehe ihn gar nicht. Ja gut. Schauen, ob wir überraschen kann. Hoppla! Oh, sogar noch andere Animationen. Das ist jetzt nicht die gleiche wie vorher, das gefällt mir. Flup! Was passiert, wenn ich das mache? Oh, schönes Geräusch. Sehr schönes Geräusch. Da hinten hat es noch etwas. Münzli. Okay, wie komme ich am Boden? X vielleicht. V. Ah, kann man so blocken? Huh. Alles klar. Muss ich da hinten rauf? Wahrscheinlich. Blub. Oh, ring the frigging bells. If you keep pacing up and down, you'll wear through those new boots. It's my girl, sir. She's presenting me to her father. He doesn't know I joined the watch. And? City Watch means honor and respect. Wo ist der? Er ist viel näher. Sir, he believes that Ah, ratsack rumor about us being on the take. Oh, does he? Then you pull his frigging nose out of his arse. Right? Sir. Ja, ich glaube, da muss ich nichts machen mit denen, hä? Ah, Observe ist einfach so der Hinweisknopf. Wenn man nicht weiss, wo, dann kann man mal Observe drücken. Oh! Autsch. Das war jetzt wupp zu viel gewesen. Ich da wieder rauf. Mist. Ah, geht doch. Jetzt macht sie sicher einen dummen Spruch. Ah, da ist sie. Ja, die war eigentlich schneller gewesen. You worried I might beat you to this thing? I'd share, probably. I'm worried you're gonna get us both killed. Sehen wir denn noch? I can handle myself, okay? I can move faster, I can climb faster, I can. You could kill faster and make mistakes faster, I get it. You're not in control. That's why I'm better. Ich habe ja gesagt, es kommt nicht gut. Es kommt nicht Let's just gut. get the job done. Also, hat der noch etwas? Ne. Was die? Yes. I think we'll do it without this. Nice one. Sehr nice. Jetzt kommen noch die Illuminati auch noch. Verschwörungstheorie. Oh. Very strange. I'm guessing that's what we're after. The primal stone. Robes. Robes are always a bad sign. Oh, ja. Brothers Cornelius, Aldous, present the keys. Ehrlich, ehrlich. That's Baron Northcrest. Brothers of the Awakened, we are gathered here to usher this city into a new age. Hey, aber One of progress and industrial enlightenment. Let us begin the channeling of the primal. Samlat Strakakan. Skemamakana. Come on, let's go down there. This will be fun. No. We're done here. Job's over. What? Are you joking? Something's not right. It's too dangerous. And you're not ready yet. You know, I'm not a kid anymore. I can do this. I'm going down there with or without you. Mach's nicht. Not without this, you're not. What the fuck ist das? Ah, jetzt sehen sie es plötzlich. Don't move! Nein, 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 nein. Nein, nein, nein. Ich habe es gewusst, aber ich habe es eigentlich nicht wahrhaben. Garrett, I'm slipping! Ah! Garrett, give me the claw! Jetzt rühr sie nachher. Nicht, okay. Oh nice, das war, glaube ich, richtig gewesen. Wo hängt er? Na also. Ist doch schon noch etwas passiert. Nice. Und jetzt bin ich mal gespannt. Ah, ich habe doch nicht gedacht, dass es richtig Supernatural geht. Das ist doch irgendwie, also irgendwelche übernatürliche Kräfte und Fähigkeiten und all. Das Thief einfach so ein bisschen, ja gut, andererseits wäre es schon ein bisschen langweilig, wenn man nur die ganze Zeit muss Zeug klauen und irgendwelche Leute umbringen oder nicht umbringen. Ist eigentlich genau so wie Dishonored, aber irgendwie ein bisschen, naja, anders halt. Hey! Looks like he's waking up. Come on. Stop slacking. We gotta get him in the city before they call the lockdown. Pace yourself, boy. We just need to get him to the clock tower, safe and sound, and then we'll be rosy. Where's this car going? Baker's in Stone Market. Was I talking to you? Hey! Get moving! Fucking beggars. Makes you miss the old watch. Ah, okay, also irgendetwas, irgendwo ist die Scheiße so richtig am Dampfen. Pest? The voices! Oder was ist das? The nightmare! The gloom's getting worse. Everywhere except Oldale. Someone should do something. Nobody gives a shit about us, boy. You'll learn that soon enough. Wieso? All he cares about is progress! You want to see more of these bloody pipes everywhere? You are the boss! That's enough! Do you? That's not food for our bellies! That's not medicine for the sick! You! Don't think you're safe because you got a job shoveling shit for the rich! The Baron has a noose for every one of us! But change is coming! Orion is going to bring change! The Baron will burn! See! See! They're scared of the truth! Keep your head down. You there! Who are you speaking with? Okay. Stop! Ja, das ist wahrscheinlich das. Oh, los geht's. Something's not right. I'll make for the clock tower, clear my head. Yep. Don't let him get away! Oh nein. Hoppla. Und da kann ich rauf. Nein, ich kann nicht rauf, schade. Da kann ich nicht rauf. Ah, da rein kann ich. Haha, okay. So, fertig rumgeschissen. Was ich vorher ein bisschen irritierend gefunden habe, dass die Lip-Sync total nicht gestimmt hat, also dass die Typen geschnarrt haben und ihren Ton, ihre Stimme irgendwie nicht gehört hast. Ihr wisst, was ich meine, es war mega komisch gewesen. Ich hoffe, das ist weiter nicht der Fall. Das ist nur so irgendwie temporär so gewesen. Ah, also okay, das muss der Big Ben Elizabeth Tower sein. Mann. Und wie gesagt, irgendwo ist die Scheiße so mächtig am Dampf. Mehr als sonst zu dieser Zeit. Okay, also sind jetzt Gate los. Okay. Das können wir immerhin nicht so. Sense of disorder, lucky. Guess that's why I'm not a politician. Stops the poor going where they shouldn't. Don't need the commons making a bad situation worse. Hey, hey, hey! Where do you think you're going? Lockdown! Okay. Shutting the city up like this won't stop the gloom spreading. Also der Gloom, Schimmer, oder wie tun wir das? Das Glühen. Wenn wir es übersetzen. The watch have locked down Stone Market. But when did I ever let a lock hold me back? Hoppla. I get for coffee. New map. Was haben wir für eine neue Map? Food. Okay. Nein, das habe ich nicht gemeint. Ah, so, Map, okay. Die nützen mir verdammt viel. Garrett, Glas. Wenn nichts angeschrieben ist, nützt das eigentlich wirklich nicht viel. Irgendwie sind die Anzeiger ein bisschen nervig. Da siehst du immer genau, wo musst du durch. So von wegen, hey, hallo, da musst du. Finde ich ein bisschen nervig. Kann man die ausstellen? Game hat. Ah. Weil da muss ich ein bisschen besser aufpassen, aber das würde mir eigentlich noch gefallen. Das wäre mir nicht so nachlässig. Jetzt müssen sie nicht angenommen. Waypoint. Ah, jetzt sind angenommen. Ah, nein, es ist schon besser. Also da unten. A claw's fairly quiet when used the right way. Aaron made this thing sound noisier than it is. Ja voll, also die klar, ich habe es gerade vorgedacht, aber nicht gesagt, dass ich. Oh, da ist noch etwas. Dass ich die klar ziemlich sicher nicht gross wird für Attacken brauchen, sondern einfach zum Rumkommen. That's true, ah, food. That is true. Macht so. Stick. Ich kann mich da durchzwängen. Ich weiß zwar nicht wieso, aber. Sorry, was ist eigentlich mein Objective? Head to the clock, ah, genau. Also zu Hear all! Stonecutter's Court closed for the night! No thoroughfare! What are you looking at? Price on that jeweled mask. Be enough to feed 100 squawking mouths for a year. Don't you go catching a conscience now. Worse than a suicide. Suicide I can cut through the jewels to get around these gates. Besides, that mask sounds interesting. Oh yes. I need to rest. Also, was können wir da machen? Damn light. Also first of all muss ich mal ein bisschen führen. Good luck finding the heels of these. Dann die zwei Typen dort sind ein bisschen ungünstig platziert. Won't let them go. Was macht er? Ah, Blitz sind ein bisschen eine dumme Idee. Ich glaube, ich am besten mal da runter. Maybe Weißt du. a mole says the uniform. Ab. So. Was sind jetzt? Ich glaube, ich suche einfach noch durch etwas. Kann ich die Flasche nicht aufpicken? Der. Ich will die Flasche. Nee. Nee. Okay. Dort ist noch eine. Was ist mit der noch? Okay. Hey, da, perfekt. Rats everywhere. Uff. Zum Glück seht ihr mich im Dunkeln nicht. Schnell, wirklich. Flasche. On forever. What's that sound? Besten gehen einfach alle schauen, das wäre ideal. Someone there! Step out where I can see you! Shit, der schaut in die Richtung. Kann ich da hinten durch? Ja, ich glaub's nicht. Ah, mal, okay. Also ich hätte gedacht, wenn ich da hinten gehe, bin ich wahrscheinlich schon zu weit. Aber so wie es aussieht, also wenn es eine optionale Mission wäre, dann wäre ich wahrscheinlich dann zu weit, aber ich glaube, es ist keine. Let's see. Aber Ventilator? The hell? Hallo zusammen. Stopp mal. Wow. Was haben wir da aufpicken? Etwas habe ich nicht machen können. In einer Aktion. Wow, ein Peak. Das sieht nach dem Juwelier aus. Yes! Ganz so, ganz so. A few guards, residents upstairs. Stealing the mask shouldn't be a problem. Oh. Hehe, das ist Soll fast verarscht. Du bleibst jetzt gerade da. Ich lasse gerade für die Schritte raus. More than a week and nothing. Tonight, anything can happen. Jetzt weiss ich nicht, ob das von außen ist oder nicht. Es tönt nach drinnen, aber. Was ist denn? Oh. Black Rose Leather. Oh, das Licht los. Psst. Oh. Ein Feuerpfeil. Jetzt ist etwas, wo man in die Luft jagen kann. Aber das mache ich wahrscheinlich nicht. Oh Mist. Ich sehe gerade, ich bin wieder bei mehr als 20 Minuten. Machen wir doch hier einen Unterbruch, genau. Und ja, jetzt bin ich gerade so mitten in der Mission rein. Machen wir doch nochmal ein Video und dann, ja, dann wäre es das, glaube ich, für mich erste Eindruck. Okay, merci fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal. Tschüss!